Wir sind Christopher und Andrea und gerade im großen Kaukasus, genauer gesagt in dem kleinen Bergdorf Schatili. Im letzten Teil haben wir diese einzigartige Festungsanlage besichtigt. Dieses Mal geht es wieder zurück über den Datwitschwari-Pass und wir dürfen die georgische Gastfreundschaft kennenlernen. Jetzt geht's gerade, ne? Jetzt guckt sogar ein klein bisschen Sonne wieder raus. Ja. Aber ja, gut. Jetzt ist gerade schönes Wetter, aber wir machen uns jetzt auf den Weg wieder ins Tal, weil für die nächsten Tage echt schlechtes Wetter angesagt ist. Und es ist sogar Schneefall vorausgesagt und hier der Weg hier hoch, der ist im Winter halt auch gesperrt. Es kann halt passieren, dass hier die Straße abbricht, verschüttet wird und wir sind uns nicht sicher, ob die dann jetzt noch geräumt wird dieses Jahr. Die wird halt, sie wird halt im Winter wird sie auch komplett gesperrt, die Straße. Also die wird dann erst im Frühjahr wird sie wieder hergerichtet, dass man sie befahren kann. Und ja, wir wollen ja einfach nicht über Winter stehen bleiben. Nee, das ist einer der Gründe, warum wir eben wieder ins Tal fahren. Ja, genau, wir haben ja noch ein bisschen was vor. Genau. Aber wäre eine interessante Erfahrung, also in Georgien in so einem Bergtal hier zu überwintern. Schön ist es hier auf jeden Fall, aber ich weiß nicht, ob ich hier den ganzen Winter bleiben möchte, weil hier ja nur 22 Menschen leben. Ja, wäre eine interessante Erfahrung auf jeden Fall. Nein, aber wir werden runterfahren. Wir müssen noch mal wieder einkaufen, also wir zehren gerade von unseren Lebensmittelreserven. Also wir haben ja genug Platz, also deswegen, wir haben immer eine ganze Menge dabei. Also ich glaube, 3-4 Wochen kommen wir bestimmt hin, wenn wir volle... Ja, von Nudeln und Bohnen leben. Ja, zur Not, ja. Ja, wir brauchen halt ein bisschen frisches Zeug, weil wir sind ja schon jetzt hier eine ganze Weile in den Bergen unterwegs. Und für uns so halt recht schwierig, hier so frische Sachen zu kriegen. Also hier gibt es halt jede Menge, natürlich halt Fleisch und Milchprodukte und Eier. Und ja, das essen wir halt alles ja nicht. Und deswegen so frisches Gemüse und Obst brauchen wir halt mal wieder. Und dann müssen wir, glaube ich, ein bisschen weiter runter ins Tal fahren, damit wir das bekommen. Ja, ich glaube auch in eine größere Stadt, weil so in den Dörfern, also es gibt immer mal so Gemüsestände, aber jetzt auch nicht so viel. Ist ja halt auch verständlich, also ich sag mal 60% von Georgien sind irgendwie in den Bergen vom Land und da lässt sich halt nicht so viel anbauen. Und deswegen gibt es halt hier viel, also Kühe, jede Menge Schafe und haben wir ja auch schon alles gesehen. Wo sind die Kühe? Auch ziemlich cool und dementsprechend ist halt die georgische Küche ist ja auch sehr milchlastig und sowas und ist bestimmt auch gut. Also wir haben nur Gutes von der Küche gehört, kann man wahrscheinlich weiterempfehlen. Und ja, wir werden jetzt aber mal weiter düsen, bevor es wieder anfängt zu regnen, wa? Ja. Na los. Dass wir aus Schatili wieder zurückgefahren sind, war, glaube ich, eine ganz gute Entscheidung, denn wir haben gesehen, als wir wieder runtergefahren sind, dass auf einigen Gipfeln schon frisch Schnee gefallen ist und durch den Regen waren die Straßen auch sehr aufgeweicht. Zwischendurch sind wir sogar durchradiert, also war schon ein bisschen aufregend.
Und wir haben auch gesehen, dass einige Strecken, also einige Teile der Strecke wieder instand gesetzt wurden. Da war dann ein Bagger und hat eben den ganzen Schutt von der Straße geschoben. Und an einigen Stellen hat es dann auch so ein bisschen geknallt. Und wir dachten, das hört sich ein bisschen an, als wenn da Glas kaputt gegangen ist und dachten natürlich sofort an die Solarpaneele. Aber als wir angehalten haben, haben wir gleich mal nachgeguckt und die Solarpaneele sind zum Glück okay. Allerdings ist unser Scheinwerfer mal wieder rausgefallen und ist jetzt kaputt. Und als wir dann gestern hier an dem Platz angekommen sind, hier standen wir halt schon mal, das war der Platz, als ich mitten in der Nacht den Ural durchs Wasser fahren sehen habe. Und ja, jetzt im Hellen kam der halt wieder und es war halt wirklich ein Ural, das konnte ich feststellen. Und er ist auch wieder durchs Wasser gefahren und es war total unspektakulär. Ja, also im Dunkeln sah das alles spektakulärer aus. Jetzt sind wir in einen kleinen Ort gefahren nach Tianeti. Ja. Und wir sind gerade an einem Einkaufsladen vorbei und da halten wir gleich an und versuchen mal unsere Vorräte wieder ein bisschen aufzufüllen. Auf den Bildern draußen sah es ziemlich gut aus. Und einen Bäcker müssen wir suchen. Also das Brot ist hier echt fantastisch. Ja, also das Brot brauche ich auf jeden Fall nochmal. Das ist richtig lecker. Das letzte hat nicht lange gehalten. Das haben wir während der Fahrt schon aufgegessen, obwohl es nächsten Morgen eigentlich gedacht war. Ach, so lecker. Ja. Na gut, gehen wir mal fix los. Wir haben jetzt hier richtig schönes Wetter, richtig cool. Also wir wären da auch im Flussbett stehen geblieben, wenn es nicht die nächsten Tage hätte regnen sollen. Deswegen sind wir einfach vor den Fluss gefahren. Hier ist eigentlich auch ganz schön. Jetzt sind wir das zweite Mal heute in eine Sackgasse gefahren, aber wir kommen trotzdem dahin, wo wir hin wollten. Ja, hier so sind ein paar Burgen und sowas auf unserem Weg. Achso, wir wollen zum Weingut. Eigentlich wollten wir heute zum See. eigentlich wollten wir ganz anders. Eigentlich wollten wir heute zum See, aber der Weg wurde halt immer enger und das wurde nachher irgendwann nur mal so eine Kuhfahrt. Da sind wir nicht mehr durchgekommen.
Und ja, deshalb haben wir uns entschlossen, halt heute mal zum Weingut zu fahren. Und auf dem Weg wollen wir uns noch ein paar Burgen angucken. Und ja, deswegen sind wir gerade das zweite Mal in eine Sackgasse gefahren. Und den Weg müssen wir nachher wieder rückwärts runterfahren. Das wird ein schönes Abenteuer, ne? Ach, das wird gar nicht so schlimm. Ach so. Wir hatten ja einen ganz tollen Tag bzw. Abend auf dem Ibero Weingut. Ja, genau. Also wir hatten da diese Führung, die mit uns gemacht wurde. Wir wussten ja auch schon, wie es funktioniert hier in Georgien. Die machen den Wein halt ein bisschen anders. Also da kommt die ganze Frucht in den Gärtopf sozusagen. Also wird wird zermatscht, also wird halt kaputt gemacht, halt die Frucht sozusagen. Was kommt das halt in diesen Gärtopf dann halt rein? Und der ist unterirdisch, also es ist so ein riesen Tontopf, der dann unterirdisch ist und da wird das dann immer wieder durchgemixt. Und also war sehr interessant, das auch zu sehen, wie das gemacht wird. Und auf diesem Weingut werden halt verschiedene Weine gemacht, also trockene Weine, süße Weine. Er macht auch Portwein und Chacha und wir durften alles probieren. Und also es war wirklich sehr schön und ja, lohnt sich. War halt auch wirklich ein kleiner Familienbetrieb, das ist immer ganz cool. Also wir hatten extra geguckt, standen wir noch bei so einem Weinmuseum, das war alles so groß, wollten wir erst reingehen und dann hatten wir nochmal auf die Karte geguckt und dann hatten wir halt so ein kleines Familienunternehmen halt gefunden und sind halt dahin gefahren. Glaube ich, war auch die richtige Entscheidung. Das war ziemlich cool. Und ja, später am Abend kam dann auch irgendwie spontan der Sohn vorbei mit Kollegen und Freunden und dann waren wir mittendrin in der Supra. Also die Supra, das ist so ein gesellschaftliches Ereignis eigentlich in Georgien, das ist ganz normal. Ja, ist ziemlich bekannt. Also das ist so, ja, ist genau normal. Das ist so für Freunde hauptsächlich, glaube ich, ne? Ist richtig, ja. Ja, also für Freunde und Familie und dann wird eben ganz viel zu essen aufgetischt. Also der ganze Tisch ist voll mit Essen. Genau, ganz viele Kleinigkeiten, so dass du mal da was essen kannst, da was und sowieso viel zu viel. Also wir waren, glaube ich, 10 Leute insgesamt dann nachher, ja. Und halt, da gab es halt ganz viele verschiedene Kleinigkeiten, war echt gut. Und auch für uns gab es echt viel Leckeres. Also es war überhaupt kein Problem, dass wir gesagt haben, okay, hier kein Fleisch und sowas. Und die so, ja, ist überhaupt kein Problem, das meiste hiervon ist sowieso vegan. Ja. Dann gab es auch diesen Toastmaster. Also es gibt einige Regeln bei einer Supra. Und zwar ist es so, dass der Toastmaster, in unserem Fall war es der Sohn von dem Winzer, der hat immer halt einen Toast ausgesprochen auf die Familie, auf das Leben, auf Georgien. Auf die Schönheit der Berge oder sowas. Also und auch auf unsere Eltern. Ja. Und also das war, uns wurde das immer alles übersetzt und das war richtig schön, dass wir da so mittendrin waren. Und nach jedem Toast trinkt man natürlich einen Schluck. Und uns wurde dann aber irgendwann gesagt, dass wir nicht jedes Mal trinken müssen, wenn getoastet wurde. Weil das echt viel ist mit dem Toasten. Aber da war es irgendwie schon ein bisschen spät. Ja, also war super schön, hat richtig viel Spaß gemacht. Also die Gespräche waren super und wir haben echt viel erfahren, so über Land und Leute. Ja. Super interessant. Also so war halt auch, die eine tschechische Ingenieurin war, die arbeitet hier für einen Energieversorger in Georgien. Und die konnte halt sehr, sehr gutes Englisch halt. Und die hat dann halt auch für uns immer dann so ein bisschen halt übersetzt, was dann genau war. Das war richtig nett. Und mit der konnten wir dann halt auch mal ein bisschen erzählen. Und die hat halt, dadurch war die Verständigung halt echt einfach. Das war echt gut. Obwohl der Sohn hat auch gutes Englisch gesprochen. Ja, und so konnte man auch mal ein paar Fragen stellen, weil wir haben immer mal so Reiseführer und lesen dann auch so Reiseführer und wie es so bei Land und Leute so sind und Sehenswürdigkeiten, klar, findet man da sehr gut. Aber über Georgien haben wir zum Beispiel immer wieder gelesen, dass Frauen eine sehr untergeordnete Rolle spielen. Und wir hatten schon vorher so das Gefühl, dass das irgendwie nicht mehr so ist.
Und dann haben wir sie einfach mal gefragt und sie meinte, dass das nicht anders ist als in anderen Ländern. Also natürlich muss man sich behaupten, wenn man irgendwo arbeitet in der Firma, in einer Führungsposition, aber so an sich, also... Ja, die Tschechin hat halt auch gesagt, sie arbeitet halt schon seit 10 Jahren jetzt hier in Georgien und das ist wie in jedem anderen europäischen Land halt auch. Als Frau hast du es natürlich ein bisschen schwerer, aber wenn du dich durchsetzen kannst, dann wirst du genauso akzeptiert wie halt auch ein Mann. Und ja, also das ist... Ja. Es ist ein bisschen überholt anscheinend in den Reiseführern. Auch selbst der Vater, also der Winzer, der auch schon ein bisschen älter war, der war auch total offen. Der hat mit dir ja mehr erzählt als mit mir. Ja, aber das lag daran, dass ich ein bisschen Russisch verstanden habe. Also nur verstanden, das mit dem Sprechen, das hat nicht so gut funktioniert. Aber ich konnte mein russisches Geburtstagslied zum Besten geben. Ja, also das ist wirklich, muss ich sagen, so ein Klischee, was irgendwie nicht mehr stimmt. Selbst bei Wikipedia, glaube ich, steht das sogar drin, dass das mit den Frauen in Georgien... Gerade so bei der Supra, dass Frauen eher dafür da sind, das Essen zu machen. Ja, und dann nicht einen Toast auszubringen. Und das war gar nicht so. Also in der Küche standen Männer und Frauen zusammen und getoastet hat jeder, also der Toastmaster natürlich am meisten. Also es war wirklich total schön. Wir haben uns so wohl gefühlt, also auch so am nächsten Morgen dann und ja, wir haben dann natürlich auch Wein mitgenommen und eine Flasche Portwein und dann hat er uns noch mal eine Flasche Chacha geschenkt und ja, war super nett. Also können wir nur empfehlen. Also wenn man Georgien besucht, sollte man auf jeden Fall einen Tag einplanen, um irgendwie mal so ein Weingut zu besichtigen. Und es gibt bestimmt auch noch andere ganz nette, aber wir können das halt auf jeden Fall weiterempfehlen. Ja.